Der Kaffeesist arbeitet im Gegensatz zum Beatmungsgerät nicht nur mit einem positiven Druck während der Einatmung, er erzeugt mit einem schnellen Wirkumschlag einen Sog in der Ausatemphase, die das Sekret in Richtung Rachenraum befördert. Damit dies effizient geschieht, ist eine Mitarbeit des Patienten sehr hilfreich. Wir können aber auch Patienten mit dem Hustenassistenten therapieren, die nicht aktiv mitarbeiten können. Eine Anpassung an den vorgegebenen Atemrhythmus des Gerätes ist dabei zwingend notwendig, sodass in der Therapie Einfühlungsvermögen und Geduld des Anwenders eine wichtige Rolle spielen. Sehen wir uns die Arbeitsweise des Kaffeesisten also einmal an.